Ganz herzlich willkommen hier in der Drakel-Gedenkstätte in Salzburg zu diesem heutigen kurzen Event. Und zwar hat die Internationale Gesellschaft für Neue Musik ein Musikprojekt vor, und zwar mit einem Werk von Werner Radičnik. Die Internationale Gesellschaft für Neue Musik hat ihr 100-jähriges Bestehen dieses Jahr. Und interessanterweise sozusagen ist hier die Parallele zu Georg Drakels Werk bzw. Vertonung von Paul Hindemith, der 1922 ein Werk vertont hat. Und das ist natürlich ganz besonders interessant für uns, dass viele, viele Komponisten, Komponistinnen, Komponisten sich dem Werk auch Georg Drakels auch beschäftigt haben und anvertraut haben. Ich freue mich sehr, dass ich heute die Gelegenheit habe, Ihnen Herrn Dr. Hans Weichselbaum vorzustellen, der Ihnen einige Informationen über die Drakel-Gedenkstätte erzählen wird. Danke für diese Möglichkeit. Und die Gedenkstätte gibt es seit 1973. Es hat vorher schon Bemühungen gegeben, etwas einzurichten in Salzburg an diesen doch weltweit bekannten Dichter. Und damals hat noch die älteste Schwester von ihm, die Frau Geipel, gelebt. Sie war noch dabei bei der Eröffnung. Und es ist eben ein Glücksfall, dass eine solche Gedenkstätte tatsächlich im Geburtshaus eines Künstlers eingerichtet werden kann. Denn die Familie Drakel hat eben in diesen Räumen gewohnt, 10 Jahre lang. Und nachher sind sie eben hinübergezogen in das Haus am Mozartplatz, Wagplatz, also dort, wo heute ein Café ist. Da war die Eisenhandlung Drakel und im ersten Stock haben sie dann gewohnt in einer großzügigen, weitläufigen Wohnung. Und der Vater war beruflich sehr tüchtig als Eisenhändler. Nach seinem Tod ist es allerdings mit dem Geschäft bergab gegangen und auch die Wohnung musste dann eigentlich eben verkauft werden. Und 1973 bestand die Möglichkeit, deswegen, weil das Land dann dieses Haus gekauft hat, weil sie kulturelle Vereine, die in der alten Residenz gewesen sind, dort auslagern musste, weil die Universität sich verbreitet hat. Und also im April 1973 war dann die Eröffnung und ich bin damals auch schon dabei gewesen und ich hatte die schöne Aufgabe, eigentlich diese Einrichtung hier von Anfang an zu begleiten, auch immer zu schauen, dass noch weitere Gegenstände, Objekte dazukommen, die für Drakel interessant sind. Und das sind vor allem natürlich Manuskripte. Wir haben etwa über 80 Manuskripte hier. Das sind allerdings großteils Briefe. Sonst gibt es ja 4, 5 verschiedene Stellen, wo eben auch Drakel-Manuskripte liegen. Aber es ist eben dann unterstützt eben von der Kulturvereinigung, der ja diese Aufgabe damals anvertraut wurde, immer wieder auch versucht worden, solche mittlerweile sehr teuer gewordene Manuskripte auch zu erwerben. Und ein schöner Erfolg war dann vor 5 Jahren der Erwerb des Gedichtes Hölderlin. Das war eine Überraschung eigentlich für die literarische Welt, weil man ja wusste, dass Drakel Hölderlin verehrt hat und gelesen hat. Aber dass er selber ein Gedicht auf Hölderlin geschrieben hat, ist also neu gewesen. Ja, die Musik hat sich relativ früh eigentlich schon auch mit Drakels Gedichten beschäftigt. Und es ist vor, jetzt schon fast 15 Jahren mindestens, eine Arbeit erschienen einer deutschen Musikwissenschaftlerin Bettina Winkler, die hat über die Drakel-Vertonungen eben eine Dissertation geschrieben und darin führt sie über 130 Komponisten und Komponistinnen auf, die also dort zu nennen sind. Hindemith haben Sie ja schon erwähnt und in Salzburg gibt es auch doch sehr, sehr viele Musiker, Komponisten, die sich auch mit Drakel eben beschäftigt haben. Es ist ein eigenes Kapitel dann sozusagen die Salzburger Schule genannt. Ja. Insofern ist es schön, dass eben auch die zeitgenössische heutige Musik mit Drakel
ja, an Trakl interessiert ist, mit ihm auch etwas anfangen kann und ihn auch sozusagen musikalisch weiter begleitet. Wunderbar, ganz herzlichen Dank. Wir freuen uns sehr, dass viele Salzburger Komponistinnen und Komponisten eben auch durch unsere gemeinsame Zusammenarbeit und Kooperation einerseits mit der Trakl Gedenkstätte, aber auch andererseits mit der Salzburger Kulturvereinigung, dass wir gemeinsam kooperieren. Und hoffen wir oder freuen wir uns auf viele weitere nächste Projekte. Vielen Dank. Dankeschön. Mohnsaft, dunkle Gifte, weißer Schlaf, dunkles Seitenspiel, die unauslotbaren Tiefen von unbeschreiblichem Blau. Blau, mein Gehirn, die blaue Höhle. Oh, des verfluchten Geschlechts, wenn in befleckten Zimmern jegliches Schicksal vollendet ist, tritt mit modernen Schritten der Tod ins Haus. Oh, des verfluchten Geschlechts. Stille Nacht. Rot, schwarz, Plan. Weiß, rosa. Das Geschlecht. Augen, schön. Flug, dunkel, Vögel, verwesend, Abend, besänftigt, Stufen, rund, Wahnsinn, schwarz, Zimmer. Schatten. Offen, weiß, erloschen. Spiegel, weiß. Schule, verfallen, grau. Aussatz, einsam. In kühle Zimmer, in dunkle Zimmer, in
schwarzen Zimmern. Kühle in Zimmer. Schwarzen in Zimmer. In kühle Zimmer. Zimmer. In kühle in Zimmer. Kühle Zimmer. Zimmer. In Zimmer. Sanft durch. Durch. Dunkle in schwarze Zimmer. Zimmer. Schwarze Zimmer. Sanft durch. Sanft durch. Die unauslotbaren Tiefen von unbeschreiblichem Blau. Aus verwesender Bläue trat die bleiche Gestalt der Schwester und also sprach ihr blutender Mund. Stich, schwarzer Dorn. Stich, Fliese, Blut. Fliese von den mondenen Füßen, blühend auf nächtigen Farben. Blühend auf nächtigen Farben. Sterne. Still. Wände. Wirr. Gleichend. Rund. Nackt. Grinsen. Licht. Still. Bleich. Weiß. Rund. Licht. Blau, nackt, Wände, Grinse, Gestalt, Weiß, Blau. Zimmern ohne Sinn, modert gerät mit knöchernen Händen. Nacht, Stille tastet Nacht im Blau, Stille nach Märchen, Geschlecht, unheilige Kindheit. In kühlen Zimmern ohne Sinn. Modert gerät mit knöchernen Händen, tastet im Blau nach Märchen und heilige Kindheit. In dunklen Zimmern versteinert das Antlitz der Mutter, wund besänftigt, nackt, offen erloschen, verfallen, grinsend, einsam, dunkel, bleich, giftig, blass. Laut, wild, trügerisch. Die Kleinen, die Leisen, die Still, die Still, lautlos, laut schweigsam, schweigsam. Hügel, Weihrauch, Nachtwind, Sterne, Wand, Still. Hügel, Mitternacht, Blau, Geschlecht, Weihrauch, Nacht, Sternenzelt. Dunkel, stürmisch, ängstlich, schweigend, einsam, grausam und schlecht.
schön, dunkel, verwesend. Wenn in befleckten Zimmern jegliches Schicksal vollendet ist, es sind Zimmer erfüllt von kleinen. In kühlen Zimmern ohne Sinn modert Gerät mit knöchernden Händen. Dunklen, tastet im Blau nach Märchen. Unheilige Kindheit. Verlassene Zimmer gehen das Antlitz der Mutter. Rosa sind kühle Zimmer, erfüllt von in dunklen Zimmern. Schwarze Zimmer sind Zimmer, erfüllt von Ich-Akkorden. Erfüllt von Akkorden, Grau und Sonaten. Dunkel, weiß, stürmisch, ängstlich, weiß, schweigend, blau, einsam, sanft, rot. In dunklen Zimmern versteinert das Antlitz der Mutter. Allein. In kühle Zimmer. In Nachtlied. Es sind Mitternacht, knapp, Träume, Antlitz, Mond, Nonne, Mörder. In kühle Zimmer. In kühle Zimmer. In kühle Zimmer. Schweigend, hart, grausam, unzüchtig, trunken, irr, heulend, giftig, blass, laut, wild, trügerisch, leise, samten, allein. Oh, wie dunkel ist diese Nacht. Eine purpurne Flamme erlosch in meinem Mund, in der Stille, in der Stille. In der Stille erstirbt der bangen Seele einsames Seitenspiel. In der Stille erstirbt der bangen Seele einsames Seitenspiel. Das, wenn trunken vom Wein das Haupt in die Gosse sinkt. Lass, wenn trunken vom Wein das Haupt in die Gosse sinkt. Lass, wenn trunken vom Wein das Haupt in die Gosse sinkt. Wahnsinn, Zimmer, Schatten, Spiegel, Schule, Aussatz, Sterne, Wände, Mitternacht, Spiegel, Schule, Aussatz, Hügel, Weihrauch, Nacht, Sterne, Licht,
Zügel, Weihrauch, Nachtwind, Sternenzimmer. Hügel, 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 Weihrauch, Nachtwind, Sternenzimmer. Kühlt es in dem Zimmer erfüllt von Akkord. Im Zimmer. Kühlt es in dem Zimmer erfüllt von Akkorden. Im Zimmer. Ich sah mich durch leere Zimmer gehen. Die Kleinen, die Leisen, die Stillen, Lautlosen. Schweigsamen, Stummen, die Sanften, Verträumten, die Langsamen. Nein, die Losung ist für uns einen, vorwärts zu dir selber, vorwärts zu dir selber, vorwärts zu dir selber. Mondsaft.